어제는 렘넌데이로 모였습니다. Gestern war das Remnant Day und wir hatten uns versammelt. 우리 후대들의 문화가 복음 문화로 또 영향을 줄 만큼 응답을 누리도록 함께 기도해 주시기 바랍니다. Und bitte beten Sie zusammen, sodass die Remnant-Kultur hier hineingebracht wird. 제가 집에서 가끔씩 청소기를 밀거든요. Zu Hause sauge ich auch mit dem Staubsauger auch. 그게 제 담당입니다. Und das ist meine Rolle, die ich zu Hause habe. 그때마다 내 집은 매일 청소하던데 하나님의 성전은 버려진 것 같아서 참 한쪽의 마음이 무거웠거든요. Und jedes Mal hatte ich immer das schlechte Gefühl, denn ich sauge immer zu Hause jeden Tag und halte das Haus auch sehr sauber, aber das tue ich nicht mal in der Kirche. 근데 어제 우리 렘넌트들하고 같이 우리 장로님들하고 좀 교회를 정돈하면서 참 감사하다 이런 생각을 했습니다. Aber gestern fand ich, es war eine sehr wertvolle Zeit, wo wir alle Kirchenmitglieder und Ältesten und ich zusammen hier die Kirche hier aufgeräumt hat. 특별히 우리 앤디가 청소를 잘하더라고. Vor allem der Andy konnte auch sehr gut sauber machen. 유리가 많이 깨끗해졌어요. Denn die Fenster, die blinken. 제가 오늘 잘 꿈을 안 꾸는데 오늘 아침에 꿈을 꾼 거예요. Ich träume normalerweise eigentlich fast nie, aber heute habe ich etwas geträumt. 그래서 집사람한테 내가 바깥쪽 화장실 청소를 안 한 것 같다고. Und denn ich hatte in meinem Traum gesagt zu meiner Frau, ich glaube, ich habe die äußeren Fensterseite von der Männertoilette nicht geputzt. 우리는 바깥쪽 화장실이 없잖아요. Aber wir haben ja gar keine äußere Toilette. 근데 어제 제가 남자 화장실 청소를 하다 보니까 너무 열심히 해가지고 바깥에 화장실이 있는 줄 착각했던 것 같아요. Denn gestern war ich halt zuständig für die Männertoilette und dann hatte ich einfach geträumt davon, dass ich einfach, obwohl wir nicht mal eine äußere Toilette haben, dass wir halt die andere Toilette, dass ich auch die andere Toilette nicht geputzt habe. 다윗의 고백이 생각나더라고요. Und dann konnte ich mich an den Bekenntnis von David mich erinnern. 내가 왕궁에 있는 것보다 하나님 성전에 문지기로 있는 게 더 감사하다라는 고백. Denn der David bekannte, dass er lieber der Türsteher von den Tempel Gottes sein möchte, als der Halter eines 여러분 마음 중심에 살아계신 하나님이 함께하는 그 축복을 매일 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Tempel Gottes wirklich sauber haltet. 지난주에 기도해 주셔서 한국에 잘 다녀왔습니다. Und dank eurer Gebete war ich auch in Korea letzte Woche. 이번에 이제 에티하드라고 하는 아랍에미레이트 비행기로 갔어요. Und diesmal bin ich mit dem Fluggesellschaft namens Etihad geflogen. 근데 거기에 보니까 비행기 표시에 항상 메카의 방향이 어느 쪽인가를 항상 나타내요. Und im Flugzeug gab es ein Display oder gab es eine Anzeige, wo man immer die Richtung Mekkas sehen konnte. 그들은 항상 메카를 향한 중심이 있다는 거죠. Denn ihr Leben ist zentriert nach Mekka. 사실 이건 하나님께서 광야의 여정 속에 성막 중심으로 믿는 우리에게 주신 축복이었어요. Denn das war eigentlich auch der Segen, den der Herr uns, also den Israeliten in der Wüste gegeben hat, die Stiftshütten zentriert zu leben. 그래서 텐트의 출입구를 하나님의 성전을 향하게 텐트를 치게 만들었죠. Und die Stiftshütten waren auf Gott gerichtet. 그래서 항상 하나님과 함께하는 것을 누리도록 축복으로 주신 거예요. Und dies war eine Bedeutung, dass man mit Gott zusammen ist. 지금은 하나님께서 아예 성령으로 우리와 함께하고 계시는 거죠. Aber jetzt ist der Heilige Geist mit uns. 그래서 하나님께서는 이렇게 많은 축복을 주셨는데 우리가 자꾸 이걸 잃어버리고 현실에 묶여 있는 경우가 너무 많구나. Deswegen dachte ich mir, der Herr hat uns so viele Segen und Gnade gegeben, aber wir sind trotzdem in unsere Realität gebunden. 이미 우리에게 주신 하나님의 축복을 내 것으로 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen, den ihr erhalten habt, zu eurem Segen macht. 어떤 분이 저한테 그런 얘기를 해요. Eine Person sagte zu mir etwas. 목사님 메시지를 듣고 성경을 보니까 성경의 모든 해답이 기록되어 있다는 걸 알게 된 거예요. Pastor, ich habe eine Predigt gehört und ich habe die Bibel durchgelesen und ich habe gemerkt, dass all die Lösungen der Probleme in der Bibel stehen. 세상의 원리, 인간관계, 그리고 조직과 시스템에 대한 것까지 다 기록되어 있는 거예요. Denn es steht geschrieben, wie die Welt aufgebaut ist, wie die Beziehung zu Menschen und zu der Gesellschaft ist. 하나님께서는 완전한 해답을 우리에게 이미 말씀으로 주셨습니다. Denn der Herr hat bereits all die Antworten uns bereits mit der Bibel gegeben. 다른 데서 답을 찾지 마시고 말씀에서 답을 찾고 내 것으로 누리시길
주님의 이름으로 축복합니다. Versuch nicht irgendwo anders den Segen oder die Antworten zu erhalten, sondern durch die Bibel. 왜냐하니까 이제 시간이 없으니까 우리가 중요한 성경 구절을 가지고 메시지를 하잖아요. Denn weil wir ja nicht so viel Zeit haben, halten wir an einem wichtigen Bibelvers fest und predigen ja darüber. 근데 그런 방향을 가지고 성경 그 본문을 하나씩 읽어가 보니까 굉장한 내용들이 있더라는 거죠. Aber wir gehen ja gerade Vers für Vers nach den Vers für Vers durch und wir konnten wirklich große Antworten hier feststellen. 실제 살아 역사하신 하나님의 말씀으로 실제 해답을 가지고 세상을 살릴 만큼 힘을 누리시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Ich hoffe, dass ihr durch die Bibel Kraft erhaltet, sodass ihr auch auf die Welt vorausgeht und die Welt auch rettet. 제가 한국에 가면 항상 차를 빌려주시는 집사님이 계세요. Immer wenn ich in Korea bin, gibt es einen Diakon, der mir immer seinen Wagen ausleiht. 공항까지 나와서 이렇게 태워주시는 분이 계세요. Er holt mich sogar persönlich vom Flughafen ab. 그러면 이제 차를 타고 가는 중간에 본인이 청소년 사역을 했던 이야기들을 계속 하시는 거예요. Und während der Fahrt erzählt er mir die Story, wie der die jungen Leute in seiner Kirche predigt oder unterrichtet. 그럼 그 사역 속에서 하나님께서 어떻게 인도하셨는지 그걸 너무 신나게 이야기하시는 거예요. Und er erzählt mir die Geschichte mit voller Freude, wie er die Leute das Evangelium verkündet. 저도 그 이야기 들으면 기쁘고 감사해요. Und immer wenn ich die Geschichte höre, bin ich auch immer glücklich. 역시 하나님의 사람은 하나님 나라의 일을 나눌 때 가장 행복하구나. Und dann konnte ich feststellen, die Menschen Gottes sind am glücklichsten, wenn sie über die Werke Gottes sprechen. 그러면서 제가 한국에서 이제 보통 집사람이 머리를 해주는데 미용실을 갔어요. Und normalerweise schneidet meine Frau mir die Haare, aber in Korea war ich im Friseursalon. 그런데 미용실에 미용사의 손녀 딸이 3살인데 예수님이 왔다고 얘기한 거예요. Und die Friseurin hatte ein Enkelkind und sie meinte, dass sie ist 3 Jahre alt und sie meinte, sie hätte Jesus gesehen. 자꾸 예수님 하는 거예요. Sagte anscheinend Jesus. 그 미용사 할머니가 그런 말 하지 말라고 뭐라고 했어요. Und die Friseurin hatte zu ihrem Enkelkind gesagt, hör auf, sowas zu sagen. 제가 얘기했죠. Und dann habe ich dazu geantwortet. 저는 예수님이 아니고 예수님을 믿는 독일 선교사입니다. Das Enkelkind, ich meinte dann zu ihr, ich bin nicht Jesus, sondern ich bin Diener Gottes, der ein Pastor ist und das Wort verkündet in Deutschland. 저 손녀가 굉장히 영안이 열린 아이인 것 같습니다. Und dann habe ich gesagt, ja, ich glaube, ihr Enkelkind ist sehr spirituell weit geöffnet. 그러면서 이제 그 엄마가 불신자랑 결혼하면서 교회를 못 나가는 거예요. Und die Friseurin erzählte mir, dass die Mutter von dem Enkelkind, seitdem sie mit einem Ungläubigen halt zusammen ist, nicht mehr in die Kirche gehen kann. 할머니 집에 오면 이제 그 다음 날 교회를 가는 거예요. Aber jedes Mal, nachdem sie halt bei der Oma, also bei der Mutter war, ging sie an dem nächsten Tag in die Kirche. 그래서 그 어머니에게 복음을 전하고 이 자녀를 위해서라도 신앙생활 회복하시라고 얘기하고 왔습니다. Und ich habe ihr gesagt, stellen Sie wenigstens für Ihre Tochter das Evangelium wieder her. 그러니까 미용사 그 분이 너무 좋으셔가지고 머리를 공짜로 잘라주시더라고요. Und die Friseurin war sehr erstaunt und glücklich und hatte mir auch den Haarschnitt gratis geschnitten. 그러면서 사모님이 어려운 머리를 잘 자르신 것 같다. Und die Friseurin meinte, ich glaube, ihre Frau schneidet ein sehr schwieriges 사모님 힘들게 하지 마시고 파마를 하라는 거예요. Und die Friseurin meinte, es ist sehr anstrengend für ihre Frau, immer ihre Haare zu schneiden. Deswegen versuchen Sie doch mal ein Perm. 근데 나는 아직 보수적이어가지고 그건 너무 힘든 것 같다라고 얘기했어요. Aber ich habe gesagt, nein, ich bin immer noch zu sehr altmodisch, deswegen würde mir das nicht stehen. 그래서 언제 다시 오냐는 거예요. Und sie hatte gefragt, wann ich wiederkomme. 내년 4월 정도 올 것 같다. Daraufhin antwortete ich, ja, wahrscheinlich nächstes Jahr im April. 그때는 자기가 파마 할 수 있도록 다 준비해 놓을 테니까 꼭 파마 하시라고. Und sie meinte daraufhin, ich werde mich dann auf dich dann vorbereiten und ja, kommen Sie einfach. 그분을 보면서 이제 사도행전 말씀이 생각이 나는 거예요. Und nachdem ich diese Friseurin kennengelernt habe, erinnerte ich mich an die Apostelgeschichte. 그분의 직업은 미용사로 돈을 버는 거잖아요. Die ist ja Friseurin und sie verdient ja dadurch ihr Geld. 그런데 하나님 나라의 일에 헌신하고 싶어 하시는 거예요. Aber sie will für die Werke Gottes eingesetzt werden. 세상 사람들은 돈을 위해 사는데
역시 하나님의 사람들은 하나님 나라의 일을 위해 살고 싶어 하시는구나. Die weltlichen Menschen, sie verlangen nach Geld, doch die Menschen Gottes, sie wollen die Werke Gottes tun. 그러면서 교회 사역과 이런 것들을 같이 나누게 됐어요. Und dann haben wir auch habe ich auch mit ihr über die Kirchenarbeiten gesprochen. 그래서 이 이야기를 우리 같이 갔던 프랑스 선교사님하고 영국 선교사님도 듣고 그 미용실 가겠다고 얘기하시더라고요. Und die Missionaren aus Frankreich und England, nachdem sie die Geschichte gehört haben, sagten sie, ich werde auch diesen Friseursalon besuchen. 그래서 요즘에도 그런 순수한 분들이 계시는군요라고 얘기하시더라고요. Und sie sagten daraufhin, es gibt in dieser Zeit auch immer noch barmherzige Menschen. 우리가 사도행전을 읽어보면 보겠지만 그 지역 복음화를 위해 준비한 사람이 있더라는 겁니다. Wenn wir uns den Predigtext anschauen, also die Apostelgeschichte, dann sehen wir, dass es Menschen gibt, die für die Evangelisation vorbereitet worden sind. 그 사람을 가르쳐서 된 게 아니라 그 사람을 설득해서 된 게 아니라 하나님이 택하신 사람들이 있더라는 거예요. Man hat diese Person nicht überredet oder sonst was gemacht, sondern sie wurden auserwählt von Gott. 이제 본격적으로 이제 전도 운동이 일어날 것입니다. Und nun wird aktiv der Evangelisationsbewegung stattfinden. 시간 지나면 여러분들이 깨닫게 될 거예요. Und nach einer Weile werdet ihr es auch erfahren. 하나님께서 이것 때문에 나를 이곳에 있게 하셨구나. Genau aus diesem Grund hat der Herr mich hier hingeschickt. 하나님께서 이것을 위해서 나를 여기에 보내셨구나. Der Herr hat mich genau deswegen hier zu diesem Feld geschickt. 실제 하나님은 살아계시고 완전하게 우리를 인도하고 계십니다. Der Herr ist lebendig und führt uns komplett. 여러분들이 왜 여기에 와 있는지 분명한 이유와 답을 얻게 될 것입니다. Ihr werdet auch den Grund kennen, den Grund wissen, warum ihr euch hier versammelt habt. 하나님 만나는 유일한 길이 예수 그리스도가 맞습니까? Ist der einzige Weg zum Gott Jesus Christus? 그 예수님이 나의 주인이 되신 게 맞습니까? Stimmt es, dass dieser Jesus euer Herr ist? 그렇다면 여러분들은 분명한 하나님의 자녀입니다. Wenn ja, dann seid ihr die Kinder Gottes. 그런데 나에게 행복이 없다. 아직 나도 모르는 과거에 내가 붙잡혀 있어서 그래요. Aber wenn ich trotzdem immer noch unzufrieden mit meinem Leben bin und immer noch unglücklich bin, dann heißt es, dass ich immer noch nach den alten Dingen gebunden bin. 예수가 그리스도라는 사실을 아는데 내가 행복을 못 누린다. 속고 있는 거예요. Ich kenne zwar die Tatsache, dass Jesus der Christus ist und der Herr ist, aber wenn ich immer noch unglücklich bin, dann heißt das, dass mich etwas immer noch dass ich immer noch an etwas gebunden bin. 빨리 세상에서 만들어 놓은 거짓 행복에서 나와서 하나님 주시는 참된 행복 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Deshalb solltet ihr schnellst wie möglich aus der weltlichen Lüge herauskommen und nach der wahren Freude suchen. 왜냐하면 예수 그리스도를 만나서 하나님만 만났는데 더 필요한 게 뭐가 있습니까? Denn wir haben ja Jesus Christus kennengelernt und haben den Weg und unser Weg zum Gott wurde eröffnet und das ist doch genug. 이미 우리는 사망에서 생명으로 옮겨진 하나님의 축복을 받은 사람입니다. Denn wir sind bereits von Tod zum Leben erweckt worden und das ist ja endlich etwas Glückliches. 남아 있는 건 본격적인 하나님의 축복을 누리기 위한 절호의 기회고 우리에게 주신 응답이라는 것이에요. Und alles, was uns davor steht, sind nur die Werke, die wir für Gott erledigen sollten. 이걸 볼 수 있는 눈이 열리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich hoffe, dass er die spirituellen Augen öffnet dafür, um diese Dinge zu sehen. 오늘 성경 본문을 보니까 드로아 현장에서 일어난 사건입니다. Und der heutige Predigtext berichtet von einem Ereignis in Troas. 드로아는 사도행전 16장에서 바울이 소아시아로 가려다가 문이 막혀서 성령께서 유럽으로 인도하신 중요한 전환점의 현장이었습니다. Troas ist der Ort, an dem Paulus in Apostelgeschichte Kapitel 16 den Plan hatte, nach Kleinasien zu gehen, aber daran gehindert wurde von dem Heiligen Geist und stattdessen nach Europa weiterzog. 그 과정에서 바울이 드로아에서 실제 전도 운동을 하진 않았어요. Doch Paulus selbst hatte in Troas das Evangelium damals nicht direkt verkündet. 그런데 그곳에 복음이 증거되고 믿음의 사람들이 있었다는 내용이 오늘 나오지요. Trotzdem gab es dort Gläubige, denen das Evangelium bezeugt worden war. 그래서 많은 신학자들은 바울이 에베소에서 3년 동안 사역하고 두란노 운동을 하는 과정에서 복음이 증거되어서 거기에 믿음의 사람들이 준비되었을 것이다 라고 예측합니다. Darum nehmen viele Theologen an, dass während der dreijährigen Werke des Paulus in Ephesus das Evangelium auch nach Troas gelangt ist durch die Tyrannusbewegung. 지난주에 그래 말씀을 확인했던 것처럼 하나님은 한 번도 쉬지 않으시고 하나님의 일을 이루고 계십니다.
Und letzte Woche hatten wir es ja auch bestätigt, denn der Herr ist auch jetzt aktiv und führt seine Werke ja auch jetzt durch. 그런데 내가 그걸 모르고 그 안에 못 있다면 뭔가 우리가 다른 길에 있다라는 거예요. Wenn ich die Tatsache aber nicht weiß und nicht dadurch geführt werden kann, dann heißt es, dass wir irgendwo anders uns befinden. 우리가 진짜 회개해야 될 건 뭐냐? 하나님께서 이루시는 일을 내가 볼 수 없다는 게 진짜 회개해야 될 거예요. Das, worauf wir bekennen sollten, ist oder wieder uns schuldig fühlen sollten, ist, dass wir die Werke Gottes nicht sehen können. 분명히 성경에서는 성령께서 바울을 이끄시고 주의 사자가 그의 일을 하도록 역사하셨잖아요. Denn in der Bibel steht geschrieben, dass der Herr bereits seinen Plan hat und wir seine Pläne durchziehen. 그런데 내 인생이 그것과 전혀 상관없이 살아가고 있다면 정말 그걸 우리는 회개하고 하나님의 성령의 인도를 받아서 시작하는 새로운 시작이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wenn wir uns aber trotzdem nicht nach dem Plan Gottes leben und nach den weltlichen Sachen leben, dann sollten wir wieder zum Gott bekennen. 7절에 보니까 그 주간 첫날에라는 표현이 있습니다. Und der Ausdruck am ersten Tag der Woche steht in Vers 7 geschrieben. 이 말은 안식 후 첫날을 얘기하는 거죠. Dies bedeutet den Tag nach dem Sabbat, 지금으로 말하면 일요일을 얘기합니다. also den Sonntag. 구약에서는 안식일을 거룩하게 지키라고 했죠. Und im Alten Testament wurde der Sabbat heilig gehalten. 그런데 예수님께서 십자가에서 죽으시고 부활하신 날이 일요일이었기 때문에 우리는 일요일에 모여서 함께 예배하는 것입니다. Aber im Neuen Testament wurde der Sonntag als Tag der auferstandenen Jesus gefeiert. 하지만 우리에게는 365일이 주님의 날이에요. Aber für uns sind alle 365 Tage des Herrn. 함께 모여서 예배하기가 좋기 때문에 일요일을 주일날로 지키지만 실제 우리는 6일의 축복도 회복해야 돼요. Der Sonntag ist jedoch der beste Tag, wo wir uns gemeinsam versammeln und den Gottesdienst feiern, aber die restlichen 6 Tage sind auch sehr wichtig. 우리가 함께 주일에 일요일에 모여서 예배하고 그 힘을 가지고 남은 6일 현장에서 하나님의 축복을 누리는 것입니다. Und wir versammeln uns am Sonntag und feiern gemeinsam den Gottesdienst und leben die 6 Tage nach dem Plan Gottes. 여러분들이 모일 때마다 생각하셔야 돼요. Und jedes Mal, wenn ihr euch hier versammelt, solltet ihr darüber denken. 하나님은 살아계시고 나를 불러주셨다는 거예요. Der Herr ist lebendig und hat mich hier hingerufen. 성경에 보니까 주께서 원하시는 자들을 부르셨다고 하셨어요. In der Bibel steht geschrieben, dass die Leute, die vom Herrn auserwählt worden sind, hier versammelt haben. 그래서 그냥 교회에 오는 게 아니라 하나님의 부르심을 받고 내가 왔구나. Deswegen sind wir nicht einfach so hier, sondern wir wurden von dem Herrn berufen. 부르신 하나님께서 내게 주실 말씀이 있구나. Denn der Herr hat das Wort für mich, deswegen hat er mich auch hier hingerufen. 그래서 여러분들로 성령의 인도를 받으시면서 말씀을 들으셔야 돼요. Deswegen solltet ihr das Wort empfangen, indem ihr auch durch den Heiligen Geist auch. 성령께서 여러분을 여기까지 인도하셨다면 성령께서 말씀하신 그 말씀을 들을 수 있어야 돼요. Denn wenn der Heilige Geist euch hier hingeführt hat, dann solltet ihr auch das Wort hören können. 성령이 실제 살아 역사하시는 걸 믿으십니까? Glaubt ihr daran, dass der Heilige Geist auch jetzt aktiv ist? 그렇다면 성령을 의지해서 인도받으시기 바랍니다. Dann verlasst ihr euch auf den Heiligen Geist und erhaltet die Führung. 우리가 사도행전을 보지만 모든 것이 성령께서 이끌어 가시잖아요. Wir sehen ja in der Apostelgeschichte auch, dass alles durch den Heiligen Geist geschieht. 내가 워낙 강하면 성령의 인도를 받을 수가 없어요. Denn wenn meine Meinung viel zu stark ist, dann können wir nicht die Leitung des Heiligen Geistes bekommen. 내 인생의 주인이 바뀔 때 성령의 인도를 받게 되는 겁니다. In dem Moment, wo der Herr meines Lebens sich ändert, kann ich die Führung bekommen. 근데 안타깝게 유두고라 하는 청년은 이 중요한 자리에서 그 중요한 축복을 놓쳐버린 거죠. Doch Eutychus erkannte diese Tatsache nicht und wurde auch getäuscht. 이미 메시지를 들을 자세 자체가 이미 실패한 거예요. Denn sein Verhalten, um überhaupt das Wort zu empfangen, war falsch. 다 같이 다락에 모여서 말씀을 들으려고 집중하는데 이 청년은 창가에 걸터 앉아 있었던 거예요. Im Obergemach haben sie sich alle versammelt und haben das Wort gehört. Aber der Junge, der saß an der Fensterbank. 그러다가 메시지가 좀 길어지니까 졸다가 떨어져서 죽은 거예요. Und weil die Predigt auch sehr lang gezogen wurde oder länger wurde, schlief er ein und fiel aus dem Fenster runter und starb.
제 메시지가 길어지더라도 짜증내지 마시기 바랍니다. Deswegen, auch wenn meine Predigt länger wird, ich hoffe, dass ihr nicht sauer werdet. 왜냐하면 저도 강단에서 성령의 인도 받아서 인도받는 거예요. Denn ich stehe hier zwar, aber ich werde trotzdem von dem Heiligen Geist geführt. 그만큼 엄청난 하나님의 살아계신 말씀이 선포되지는 그 축복인데 유도고라 하는 청년은 그 내용을 잘 모르고 참여한 거예요. Denn das Wort ist lebendig, aber dieser Junge, der kannte die Tatsache nicht. 여러분 인생 소중합니다. Euer Leben ist sehr wichtig. 한 시간 한 시간이 소중한 거예요. Und jede Stunde ist auch sehr wichtig. 그런 가운데서 우리가 모인 이 시간 그냥 흘려보낼 수 없습니다. Und die Zeit, wo wir uns hier gemeinsam versammeln, es ist sehr wertvoll. 너무 소중한 여러분들 하나님 부르셔서 가장 축복된 시간으로 이끌고 계심을 믿으시기 바랍니다. Ich hoffe, dass ihr daran glaubt, dass der Herr euch hierhin zu dem besten und zu dem gesegnetsten Zeit hierhin gerufen hat. 첫 번째입니다. Der erste Punkt ist, 하나님께서는 계속 하나님 나라의 일을 이루어가고 계십니다. Gott führt sein Werk des Reiches Gottes weiter. 하나님께서는 천지를 창조하시고 지금까지 하나님 나라의 일을 이루어가고 계십니다. Gott hat Himmel und Erde geschaffen und führt bis heute sein Werk des Reiches fort. 특별히 창세기 3장 이후에 저주와 재앙 속에 빠진 우리를 구원하시려고 계속 역사하고 계시는 겁니다. Und seit dem Ereignis im 1. Mose Kapitel 3 aus dem Sündenfall schenkt Gott uns Menschen seine rettende Gnade. 그래서 우리에게 예수 그리스도를 보내셔서 저주와 재앙에 있는 우리를 완전히 해방하신 것입니다. Und er sandte für uns Jesus Christus und hat uns aus Fluch und Verderben erlöst. 믿는 우리가 정확하게 믿어야 돼요. Und wir sollten daran wirklich glauben. 예수님을 너무 가치 없게 믿으면 안 됩니다. Und wir sollten nicht einfach so nur an Jesus glauben. 예수님께서는 십자가에서 우리의 모든 문제를 다 이루셨다고 하셨는데 내가 그걸 안 믿고 다른 걸 믿으면 안 되잖아요. Aber es wurde ja bereits gesagt, dass der Jesus am Kreuz für unsere Sünden gestorben ist, aber wir sollten doch nicht an andere Dinge glauben dann. 우리의 모든 문제를 십자가에서 해결하신 그리스도 이름으로 모든 문제에서 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich hoffe, dass ihr durch den Namen Christus, der am Kreuz für unsere Sünden gestorben ist und für unsere Probleme gestorben ist, an ihm glaubt. 그래서 여러분들은 다른 사람의 도움, 세상의 도움 필요 없어요. Deswegen braucht ihr keine Hilfen von anderen oder die weltliche Hilfen. 이제 그리스도 예수 안에서 주시는 하나님의 힘을 얻으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr die Kraft, was der Heilige Geist uns gibt, empfangt. 예수 그리스도는 하나님의 비밀이라고 그랬습니다. Es steht auch geschrieben, dass Jesus Christus das Geheimnis Gottes ist. 요즘 교회가요, 예수 그리스도를 잘 얘기 안 해요. Die Kirchen heutzutage, sie erzählen nicht mehr viel über Jesus Christus. 하나님을 얘기하면서 예수 그리스도 얘기 잘 안 해요. Sie erzählen zwar von Gott, aber sie lassen Jesus Christus weg. 그런데 예수 그리스도를 알아야 하나님을 알 수 있어요. Aber wir müssen ja den Jesus Christus kennen, sodass wir auch Gott kennenlernen können. 예수 그리스도를 통해서 하나님을 만날 수 있는 겁니다. Denn wir können ja nur durch Jesus Christus zum Herrn gelangen. 그런데 예수 그리스도를 빼버리고 다른 걸 얘기한다? 완전히 다른 길을 가고 있는 거죠. Wenn man aber den Jesus Christus auslässt und etwas anderes erzählt, heißt das, dass man einen komplett anderen Weg geht. 예수 그리스도를 정확하게 알아야 하나님의 뜻을 정확하게 알 수 있는 겁니다. Denn wir müssen wirklich Jesus Christus wirklich klar kennen, sodass wir auch den klaren Weg zum Herrn haben. 예수님께서 왜 이 땅에 오셨는지 그 이유를 알아야 하나님의 뜻을 알 수 있는 거예요. Wir sollten den Grund wissen, weshalb der Jesus auf die Erde gekommen ist, sodass wir die Intention Gottes verstehen können. 그리고 예수님께서 이 땅에서 무슨 일을 하셨는지를 알아야 하나님이 어떤 일을 이루고자 하시는지를 알 수 있는 겁니다. Und wir sollten auch wissen, was der Jesus Christus hier auf der Erde getan hat, sodass wir erkennen können, was der Plan Gottes ist. 근데 이런 걸 대충 해놓고 하나님 믿는다고 하는 거예요. Wenn man sowas aber nur überflüssig erzählt, und kann man nicht sagen, dass man wirklich an Gott glaubt. 그러니까 신앙이 아니라 종교 생활을 하게 되는 거예요. Deswegen ist es dazu gekommen, dass es ein Religionsleben ist, statt 열심히 하나님을 믿으면 되는 거라고 생각해요. Sie denken, sie können nur mit Fleiß an Gott 열심히 하나님께 무언가를 하면 되는 줄 알아요. Sie denken, immer wenn sie nach ihrem Fleiß machen, dass etwas geschieht. 하나님은 그걸 원하지 않습니다. Aber Gott möchte nicht das. 하나님이 왜 예수 그리스도를 보내셨는지 그 이유를 알길 원하시는 거예요. Der Gott möchte, dass wir wissen und erkennen, weshalb der Herr Jesus Christus hier auf die Welt geschickt hat. 이 예수 그리스도를 통해서 하나님이 뭘 하길 원하시는지 그걸 알아야 돼요. Wir sollten wissen, was der Herr von uns wollte durch den Jesus Christus. 천국 복음이 되신 예수 그리스도. Der Jesus Christus, der größte Segen ist. 이 복음이 땅 끝까지 증거된 후에
끝이 온다고 했어요. Und nachdem dieses Evangelium bis ans Ende der Erde verkündet wurde, 그래서 여러분들은 예수 그리스도를 가장 정확하게 알고 가장 정확하게 전달할 수 있는 전도자의 축복 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. und ich hoffe, dass ihr den Segen des Missionares empfangt, sodass ihr klar an Jesus Christus glauben könnt und 저도 이 verkünden könnt. 사실을 모르고 신앙생활을 했었거든요. Und ich kannte die Tatsache auch nicht und hatte mein Glaubensleben geführt. 열심히 했어요. Ich hatte es nach meinem Fleiß getan. 찬양도 했고 은혜도 받았어요. Ich habe viel Lobpreisungen gesungen und ich habe auch viel gebetet. 근데 그게 다 나 중심이었던 거예요. Aber das war alles ich-zentriert. 내가 기쁜 게 은혜라고 생각했어요. Denn ich dachte, dass, weil ich glücklich bin, dass das die Gnade ist. 내가 감동을 받은 게 그게 하나님의 축복이라고 생각했어요. Und ich dachte, dass das der Segen Gottes ist, nur weil mein Herz gerührt wurde. 근데 복음을 깨닫고 나니까요. 그게 완전 나 중심의 신앙이었던 거예요. Aber nachdem ich ein Evangelium erkannt hatte, konnte ich erkennen, dass es ein ich-zentriertes Leben war. 하나님이 기뻐하시는 게 내 기쁨이 돼야 되잖아요. Denn die Dinge, worauf der Herr sich erfreut, sollten doch meine Freude sein, oder nicht? 하나님이 원하시는 것이 내가 원하는 것이 돼야 되잖아요. Die Dinge, was der Herr möchte, sollten doch unsere Dinge sein. 그것과는 전혀 상관없이 내가 좋은 게 좋은 거고 내가 감동받는 게 좋은 거라고 생각했던 거예요. Aber ich dachte davor, für das, was ich als Freude empfange und das, was ich als Gutes finde, ist das, was auch der Herr will. 그러다 보니까 나는 은혜 받았다고 생각하고 나는 감동 받았다고 생각했는데 응답이 없는 거예요. Und dann dachte ich immer, ja, ich habe den Segen bekommen, ich habe die Gnade bekommen, aber die Tatsache war anders. 실제 하나님 주시는 응답과 나는 상관이 없었던 거예요. Denn ich war irrelevant mit dem Segen Gottes, die er gegeben hatte. 그러다가 예수 그리스도의 복음을 알게 된 거죠. Dann habe ich aber wirklich Jesus Christus kennengelernt. 하나님의 모든 축복의 흐름이 예수 그리스도의 복음을 통해서 이루어져 가고 계심을 알게 된 거예요. Und ich konnte kennen, dass all den Segen und Gnade, die wir empfangen, durch Jesus Christus nur geschieht. 이 예수 그리스도의 복음이 증거되는 곳에 하나님의 모든 계획과 축복이 다 있다는 걸 그때 알게 된 겁니다. Denn ich habe erkannt, dass da, wo der Jesus Christus der Weg ist, die Freude und der größte Segen liegt. 그래서 전도와 선교가 특별한 게 아니고 하나님의 모든 축복의 비밀이라는 걸 알게 된 거예요. Und ich konnte erkennen, dass Missionaren, dass Evangelisation und so weiter alles die Werke Gottes, der größte Segen Gottes ist, die er uns gegeben hat. 그래서 실제 이 예수 그리스도 이름이 증거되고 선포되어질 때 흑암 권세가 현장에서 무너진다는 것을 알게 된 겁니다. Und ich konnte auch erkennen, dass in dem Moment, wo der Jesus Christus, wo der Name Jesus Christus verkündet wird, die dunkle Finsternis zerbricht. 이걸 아는 사단이 예수 그리스도를 모르게 하고 예수 그리스도를 증거하는 전도 선교를 못하게 한다는 걸 알게 됐어요. Und ich konnte auch erkennen, dass der Satan es auch genau weiß und versucht uns dabei zu stören, dass wir den Namen Jesus Christus nicht verkünden können. 아, 하나님의 자녀가 이 축복을 누려야 되는데 이걸 다 빼앗기고 있구나. Denn das ist doch der Segen, den das Kind Gottes genießen sollte, aber wir verlieren das. 예전에는 복음을 전하는 게 의무감으로 한다라고 생각했어요. Und früher dachte ich, das Wort zu verkünden wäre meine Pflicht. 이제 그리스도를 알고 나니까 이게 보이기 시작하는 거예요. Aber nachdem ich Christus empfangen hatte und wirklich ihn kannte, konnte ich das sehen. 많은 사람들이 신앙생활을 하는데 하나님과 상관없이 신앙생활을 하는구나. Viele Menschen führen zwar ihr Glaubensleben, doch sie leben separat zum Gott. 자기 만족으로 하다 보니까 응답만 없이 살아가고 있구나. Denn sie empfinden, dass sie etwas Gutes tun, aber laufen trotzdem den falschen Weg. 그런 사이에 세상은 저주와 재앙이 더욱더 강하게 역사하게 됐구나. Doch in der Zeit versinkt die Welt immer noch in Finsternis. 하나님의 비밀인 이 예수 그리스도의 복음이 정확하게 증거되도록 말하는 증인이 돼야겠다. Und da konnte ich wirklich feststellen, dass ich der Zeuge Gottes sein muss, der wirklich das exakte Wort Gottes verkündet. 다른 것으로는 해결되지 않는다. Denn durch andere Dinge kann das nicht geschehen. 오직 그리스도만이 나를 살릴 수 있고 나의 가문을 살릴 수 있고 나의 현장을 살릴 수 있음을 고백하게 된 겁니다. Ich konnte in dem Moment bekennen, dass einzig Christus mich, meine Familie und meine Umgebung retten kann. 이 예수 그리스도의 복음이 저주와 재앙을 무너뜨리고 하나님의 새로운 축복의 시작이 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr durch den Jesus Christus aus Verderben und aus Fluch herauskommt und ins wahre Leben reingeht. 그래서 두 번째로 하나님의 말씀은 살아 역사하시는 말씀입니다. Der zweite Punkt ist, Gottes Wort ist lebendig und wirksam. 예수님께서 성령을 보내시겠다고 약속하셨죠. Der Jesus Christus hat uns verheißen, den Heiligen Geist zu senden. 그리고 부활 승천하시고
부활하시고 승천하시기 전에 성령의 충만함을 받으라고 얘기하셨어요. Und vor seiner Himmelfahrt gebot er, die Kraft des Heiligen Geistes zu empfangen. 그러면 땅끝까지 증인되리라고 말씀하셨습니다. Und er meinte, dass wir bis zum Ende der Erde und Welt Zeugen werden sollten. 그래서 예배와 기도 속에서 성령을 의지하고 인도받을 때 하나님의 비밀을 알아가게 되는 것이죠. Und auch im Gottesdienst und im Gebet erkennen wir Gottes Geheimnisse, wenn wir uns auf die Führung des Heiligen Geistes verlassen. 성령이 임하면 하나님의 말씀이 새롭게 조명이 돼요. Und wenn der Heilige Geist wirkt, dann schenkt er uns die Erleuchtung. 그러면서 성령께서 우리를 깨닫게 하시고 이 말씀이 살아 역사하는 말씀으로 역사하게 되는 겁니다. Der Heilige Geist erleuchtet uns das Wort Gottes und führt uns dazu, es in unserem Leben anzuwenden. 새로운 말씀이 전달되는 게 아니라 하나님께서 주신 이 말씀이 성령을 통해서 살아 역사하게 되는 겁니다. Es wird kein neues Wort verkündet, sondern das Wort, was uns bereits gegeben wurde, wird uns klar durch die Erleuchtung. 그래서 여러분들이 성령을 의지해서 말씀을 보고 인도받는 게 중요하다고 얘기하는 겁니다. Deswegen steht es in der Bibel geschrieben, wie wichtig es ist, uns auf den Heiligen Geist uns zu verlassen und zu beten und das Wort nachzuschauen. 그래서 예수님께서 성령의 충만함을 받으라고 얘기하신 겁니다. Deswegen gebot der Jesus uns den Heiligen Geist zu empfangen. 그 성령의 역사는 반드시 전도 운동과 연결되게 돼 있어요. Denn die Führung des Heiligen Geistes ist direkt verbunden mit der Weltevangelisierung. 전도와 선교와 연결되지 않는 것은 한번 점검해 봐야 돼요. Und die Dinge, die irrelevant sind mit der Evangelisation und Missionierung, sollten wir nochmal drüber nachdenken. 나의 만족으로 역사하시는 분이 아니에요. Denn der Herr wirkt nicht durch unsere Selbstbefriedigung. 하나님의 나라의 일로 우리를 인도하시는 겁니다. Denn der Herr wirkt mit seinem Reich. 왜냐하면 그게 축복이기 때문에. Denn das ist der Segen. 그러면 세 번째로 내가 여기에 있는 이유를 알게 되고 그때부터 응답문이 열리기 시작하는 겁니다. Und der dritte Punkt ist, wenn wir den Grund unseres Himmelseins, Hierseins erkennen, öffnen sich die Tür zur Antwort. 우리 인생에는 우연이 없습니다. In unserem Leben gibt es keinen Zufall. 하나님의 절대 주권 속에 하나님의 절대 계획이 있는 것입니다. Alles geschieht unter dem absoluten Souveränität Gottes und nach seinem ewigen Plan. 내가 왜 여기에 있는지 이유를 알 때 하나님께서 준비해 놓으신 응답문이 열리기 시작하는 거예요. Wenn wir verstehen, warum wir an diesem Ort uns befinden, werden wir auch Gottes Antworten erkennen. 이 엄청난 시간표 속에 유두고라고 하는 청년은 이런 내용 다 빼버리고 그냥 거기에 참여했던 거죠. Doch der Eutychus erkannte die Tatsache nicht und war einfach nur an dem Ort da, wo das Wort verkündet wurde. 하나님께서 사도 바울을 통해서 본격적인 전도 사역을 이루어 가시는데 그 내용 모르고 그냥 참여한 거예요. Denn der Herr wollte wirklich durch Paulus die Evangelisationsbewegung durchführen, doch der junge Eutychus war einfach nur da. 우리는 살아계신 하나님을 믿고 예배에 참여하시고 살아 역사하시는 하나님이 주시는 음성을 들으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Doch ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr von der Heiligen Geist geleitet werdet und wirklich an dem Wort festhaltet. 그래서 예배 마치고 포럼하는 게 중요한 거예요. Deswegen ist es wichtig, nach dem Gottesdienst immer ein Forum zu halten. 그걸 가지고 일주일 동안 내 현장에 살아야 되거든요. Und wir sollten dadurch mit dem Wort, was wir empfangen haben, auch eine Woche lang leben. 근데 자꾸 교회에서 그리스도 이야기하고 이 말씀 포럼 못하도록 자꾸 속이는 겁니다. Aber die Kirchen heutzutage, sie verhindern es, über Jesus Christus zu erzählen. 교회를 우리가 뭐하러 왔죠? Denn was ist denn überhaupt der Grund, weshalb wir in die Kirche gehen? 하나님께 예배하고 그리스도의 복음 듣고 이 그리스도의 복음의 증인되러 왔잖아요. Wir kommen doch in die Kirche, sodass wir ihn lobpreisen können, ihn anbeten können und das Wort zu empfangen. 내 마음과 생각이 다른 곳에 있다면 빨리 회개하고 돌아와야 돼요. Aber wenn meine Gedanken und Meinungen irgendwo anders liegen, dann sollten wir sie sofort ändern. 하나님 왜 나를 부르셨을까요? Weshalb hat der Herr mich hierhin gerufen? 이 하늘에 주시는 이 축복을 누리고 이 일의 증인되라고 부르신 겁니다. Denn der Herr hat uns hingerufen, sodass wir den Segen, was vom Himmel kommt, zu empfangen und dies auch weiterzugeben. 그 외에 다른 건 다 버리면 돼요. Und alle andere Dinge können wir direkt wegschmeißen. 다 지나가는 거에 불과한 겁니다. Denn die anderen Dinge, die außerhalb dieses Segens liegen, sind vergänglich. 내가 진짜 붙잡아야 될 건 하나님이 나를 왜 부르셨느냐. Doch aber an die Tatsache sollten wir glauben, weshalb der Herr mich hingerufen hat. 복음 몰라서 죽어가는 저 영혼들에게 이 생명의 복음 증거하라고 부르신 겁니다.
Die Seelen, die ins Verderben geführt werden, weil sie das Wort, weil sie Jesus Christus nicht erkennen, an die Seelen das Wort zu verkünden, hat er uns hierhin gerufen. 그래서 성령의 충만함을 주시겠다고 약속하신 거예요. Und der Jesus Christus hat uns auch versprochen, die Erfüllung des Heiligen Geistes zu empfangen. 이제 다른 생각은 다 불필요한 생각입니다. Deswegen sind alle anderen Gedanken sehr unnötig. 하나님 주신 것으로 충만해지시기 바랍니다. Ich hoffe, dass ihr durch die Dinge, die der Herr uns gegeben hat, erfüllt werdet. 예수님 분명히 얘기하셨어요. Der Jesus hatte es klar und deutlich gesagt. 사람 속에서 나온 건 선한 게 없다고 얘기했습니다. Alles, was von dem Menschen kommt, ist Böses. 내 안에서 나온 것들은 다 부패한 거예요. Denn alles, was von mir innen auskommt, ist etwas Böses, was bereits verrottet ist. 내 생각을 의지하지 마시고 말씀을 굳게 붙잡으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir sollten uns nicht auf unsere eigenen Gedanken und Meinungen uns verlassen, sondern wirklich an dem Wort festhalten. 결론입니다. Wir kommen zum Schluss. 이제 나 중심의 신앙생활이 아닌 하나님 중심의 신앙생활로 우리는 회복해야 됩니다. Deswegen sollten wir von einem ich-zentrierten Glaubensleben zu einem gottzentrierten Glaubensleben zurückkehren. 하나님은 예수 그리스도를 중심으로 세상을 움직이고 계십니다. Denn der Herr leitet die Welt durch Jesus Christus. 이 그리스도의 복음이 증거돼야만이 저주와 재앙을 막을 수 있기 때문에 그래요. Und einzig das Wort von Jesus Christus kann die Finsternis besiegen. 그래서 먼저 우리가 예수 그리스도의 이름으로 저주와 재앙에서 완전히 해방됐음을 확인하시고 누리시기 바랍니다. Und erstmal sollten wir bestätigen, dass wir aus den Flüchen und aus den Desastern und Verderben bereits erlöst worden sind. 예수 그리스도의 이름으로 기도할 때마다 저주와 재앙, 질병, 가난, 무능이 완전히 무너지고 하나님 주시는 새 힘을 입으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass jedes Mal, wenn ihr im Namen des Herrn Jesus Christus betet, dass sie alle Flüche, Desaster, unsere Machtlosigkeit, unsere Armut, alles verschwindet und einzig zu Jesus Christus wird. 그래서 지금 우리가 모여서 해야 될 건 뭐겠습니까? Und was ist dann etwas, was wir dann tun sollten jetzt? 성령께서 우리를 인도하신다는 걸 알기 때문에 성령의 인도를 받도록 기도하는 거예요. Denn wir wissen ja, dass der Heilige Geist uns führen wollen. Deswegen sollten wir die Führung auch erhalten. 그래서 여러분 인생 속에 성령이 역사하셔서 성령의 열매가 나타나도록 기도하는 겁니다. Deswegen solltet ihr beten, sodass ihr die Früchte des Heiligen Geistes tragt. 그래서 우리는 지금 7망대 이정표를 정리해놨어요. Und deswegen reden wir ständig über die 7 Wachtürme, 7 Reisen und die 7 Wegweiser. 그래서 하나님이 원하시는 삶들이 있는 교회를 회복하고 후대를 살리는 금토일 시대, 묵상의 시대를 열어갈 것입니다. Denn der Herr möchte, dass unsere Gemeinde die 3 Vorhöfe wiederherstellt, die Freitag, Samstag, Sonntag Zeitalter wiederherstellt und die heilige Meditationszeitalter öffnet. 삶들을 세우는 거 어려운 거 아닙니다. Und es ist auch nicht schwer, die 3 Vorhöfe zu eröffnen. 저 어제 청소하면서 삶들을 세우고 있다. 감사하면서 청소했어요. Und gestern, als ich hier die Kirche sauber gemacht habe, hatte ich immer im Hinterkopf die Gedanken, dass ich dies für die 3 Vorhöfe tue. 이 화장실에 오는 사람들이 은혜 받게 해주세요. 기도했어요. All die Leute, die hier diese Toilette besuchen, sollen die Gnade Gottes empfangen. 어떤 마음으로 하느냐가 중요한 거 아니겠습니까? Denn es ist doch wichtig, in welchen Gedanken wir die Arbeit tun. 우리 히브리서 5장 8절 9절 말씀을 읽고 마무리하고자 합니다. Lass uns einmal Hebräer Kapitel 5, Verse 8 bis 9 einmal zusammen gemeinsam lesen und den Gottesdienst wenden. 히브리서 5장 8절 9절을 제가 읽겠습니다. Ich werde es vorlesen. 그가 아들이시면서도 받으신 고난으로 순종함을 배워서 온전하게 되셨은즉 자기에게 순종하는 모든 자에게 영원한 구원의 구원이 되시고 So hat er, obwohl er der Sohn war, doch an dem, was er litt, Gehorsam gelernt. Und da er vollendet war, ist es für alle, die im Gehorsam sind, der Urheber der ewigen Seligkeit geworden. 아멘. Amen. 우리에게 고난처럼 보이지만 사실은 이 고난이 나를 순종케 하시는 겁니다. Denn es scheint zwar, dass es eine Schwierigkeit für mich ist, aber die Tatsache ist es nicht. 사람들이 좀 잘 되면 교만해져서 하나님의 말씀 잘 안 듣더라고요. Und die Leute, wenn ihre Arbeit viel zu gut laufen oder wenn sie sehr erfolgreich im Leben sind, dann sind sie eher abgehoben und wollen das Wort Gottes nicht 조금 어려움이 있고 갈등이 있는 것처럼 보이지만 사실은 하나님께서 우리를 순종케 하시고 하나님의 축복의 길로 인도하고 계시는 겁니다. Es scheint zwar, dass wir gerade Probleme erhalten, doch wir sollten daran erinnern, dass der Weg Gottes ist. 너무 강한 나를 하나님께서 치유하고 계시는 거예요. Denn das ist die Methode Gottes, denn Gott, der weiß, wie stark unsere Meinung und unsere Gedanken sind, deswegen versucht er uns, dies zu verändern. 이제 성령의 역사를 믿는 여러분과 함께 우리가 성령의 인도를 받아서
사도행전에 나타난 이 응답을 함께 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass die Dinge, die in Apostelgeschichte stehen und passiert sind, auch wir in unserem Leben genießen. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Herr, wir danken dir. 위기 만난 이 시대에 하나님께서 우리를 불러주시니 감사합니다. Herr, wir danken dir dafür, dass du in diesem Krisenzeitalter uns gerufen hast. 하늘의 비밀인 예수 그리스도의 복음을 정확하게 알고 정확하게 증거하게 하여 주옵소서. Lass uns an Jesus Christus genau festhalten und genau erkennen. 그래서 저주와 재앙 속에 있는 이들이 예수 그리스도의 생명의 복음으로 살아나게 하여 주옵소서. Und lass all die Seelen, die im Fluch und ins Verderben geraten sind, durch das Wort Gottes und durch Jesus Christus geheilt werden. 그래서 먼저 믿는 우리에게 약속하신 성령의 충만함을 더하여 주옵소서. Und gib uns die Erfüllung des Heiligen Geistes. 모든 영광 하나님께 돌려드렸고 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Wir geben dir all die Ehre und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.